Okay, Leute, sind wir gleich wieder. Und gehen zu bei David. Wir freuen uns, seid ihr mit dabei. Und Action. Im Strübsten. Kein Zurück mehr. Hinter diesem Punkt gibt es keine Basislager mehr. Danach sind schnelle Reisen und Spieler-Upgrades nicht mehr verfügbar. Es gehen wir schon richtig Schluss zu. Das sieht gerade danach aus. Du. Das sieht gerade danach aus. Du. Lautlose Landung. Das sieht gerade danach aus, wie das Spiel schon gleich fertig werden. Pistolenexperte, Bogenexperte. Upgrades kann ich auch nicht mehr machen. Rückstoßstabilität und mir kommt das Magazin schneller nachladen. Was? Ja. Ich glaube, ich nehme das da. Aber das braucht um 10 V. Oder die das schon bringt. Schnellfeuermodifikation. Nachladegeschwindigkeit verbessern. Das nehme ich. Und das nehme ich. Und das nehme ich. Und das nehme ich. Die Schwalle könnte ich noch. Ah, bei Dings wäre das, hä? Ja, aber wieder brauche ich nicht. Ich brauche jetzt eigentlich die, die ist gut gewesen. Handkant, die ist gut gewesen. Die ist gut gewesen. Und das Gerät immer noch da gehabt. Das war gut gewesen. Ja, das lassen wir sein. Inventar, glaube ich. Ja, wenn wir noch etwas machen. Gewehrbeutel, dann habe ich. Und wenn wir schon dran sind, sind wir auch gerade fertig. Oh. Wenn sie nicht schon sagen, dass wir keine Upgrades mehr machen können, dann scheint das tatsächlich so, dass das gegen Schluss zugeht. Ja? Jetzt könnte ich von hier aus noch zurückreisen und so, aber lassen die Leute alles die Gräber oder so gehen wir näher machen. Ich will jetzt da weitergehen, ich will. Das ist verdammt cool gerade. Da tue ich jetzt nicht schnell reisen. Ah, rüber. Links rüber. Alle Einheiten, habe Sichtkontakt zu Croft. Sie darf keinesfalls in die Kammer der Seelen. Konstantin. Sophia, könnt ihr ihn mit dem Katapult treffen? Wir versuchen's! Mach dich bereit! Ich glaube nicht, dass ihr damit trefft. Wir versuchen es weiter! Ui, Wir laden das Katapult nach! Moment! Der Helikopter ist zu schnell! Wir werden ihn niemals treffen! Warte, ich habe eine Idee. Wenn ich auf den Feuerball schieße, trifft die Explosion vielleicht den Heli. Oh, Hoffentlich hast du recht! Gib uns das Signal! Wir sind bereit! Hey, da. Feuer! Alles klar! Los geht's! Jetzt muss der Feigling selber kämpfen. Schickt eine Einheit! Sofort! Ich will sie tot sehen! Ich geb dir Deckung. Weg hier. Keine Munition. Mach ihr Deckung. Ah, da mit der Schrotflinte, du bist da rein. Ah, guck. Ah, Aha. Hey, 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 von was schiessest du? Ich hab Bereich. Oh, ich muss runter durch da. Aha. Lara, er kommt wieder zu dir zurück. Ich bin noch nicht fertig. Wir richten das Gegengewicht neu aus. Sind gleich bereit. Okay. Okay. Aktuell. Okay, wir sind bereit. Auf dein Signal. Bin bereit. Los! Wir haben's gehört. Feuer! Oh Gott, das hat geklappt. Du hast es geschafft. Oh, Das war's noch nicht. Macht euch wieder schussbereit. Verdammt! Wer schiesst da auf mich? Ich sehe nicht, welcher das da auf mich schiesst. Ich habe ihn nicht gesehen. Der Ting. Oh ja, kann er. Hier, Uiuiui. Autsch. Nein, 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 nein. Ja, Pistole habe ich halt jetzt, habe ich nicht heftig. Aha. Es ist nicht wahr. Ui. Ich muss Muni sammeln. Gib mir Deckung. Ui, nicht doch, okay. Ah, Scheiße. Okay. Ah, salut zusammen. Nee, doch okay. Oh je, mein Herr. Hey, hey, hey. Meine liebe Lüt. Ah, come on. Gib mir das Feuer, jetzt! Ich bin hinter dir. Autsch! Ho, da hängt das Sau! Und ich komme von da unten. Okay. Das wird wahrscheinlich der Endkampf sein da. Hä? Wahrscheinlich. Ja. Aber. Und Action vom Strübsten, vom Strübsten. Vom Strübsten. Oh Mann. So, also jetzt. Das ist aber taktisch Vorgabe. Oh. Ist da ein bisschen Deckung geblieben, fertig. Oh, hey, Giela. Heilen. Yes. Nachladen. Und Giela. Und yes. Hey, da, die kommen da von überall. Da ist einer. Heilen. Ah, Scheiße. Wieder. Weitergehen. Ah, Scheiße. Auch einmal. Hey, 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 hey. Heilig Sterne nochmal, du, das gibt's nicht. Ich muss einfach. Oh, weg. So, noch einmal. Gut. Gut. Hinter mir. Ah, da oben. Alle. Oh, der hat noch gelebt. Oh, der hat noch gelebt. Hast du das gesehen? Still! Oh, hier, das ist das Action da, du vom Stücksten. Hey, da. Guck, Mahlzeit. Ui, heile. Ah, jetzt hab ich Schenk. Oh, eine Schelle. Ups. Oh, nicht geschafft. Hä? Was ist jetzt gewesen? Was ist jetzt gewesen? Warum habe ich jetzt nicht geschafft? Jetzt gehe ich noch zu tot. Du. Gut. Ach, ich will ja gar nicht so viel reden. Ich muss schauen, wie ich heftig mache. Oh, halt, komm. Ah, ah. Oh, da kommt einer hoch. Einer ist gut. Oh. Ich weiß einfach nicht, wieso, dass es vorhin nicht geschafft hat. Mit mir. Ah, alle. Ja, noch ein ne? Sollte ich wieder zusammenlassen. Ui, ab. Ich hab ein bisschen zu viel. Bitte damit. Ah, Scheiße! Oh, mach mal. Kanone. Ah ja. Autsch. Warum würde? Ja, nein, das war nicht so. Aber kann ich Sprengfehler probieren. Oh, zum Beispiel. Ah. Oder so. Ah. Und jetzt. Bringen wir es zu Ende. Wir lassen das Katapult nach. Moment! Oh, komm. Oh, so. Okay, wir sind bereit. Auf dein Jetzt. Nein, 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 nicht sterben. Aha, das muss wenigstens nicht von mir. Gib uns Zeit, Lara. Wir laden nach. Ich muss einfach überleben, hä, bis der. Bis ich kann den Dings rufen, muss ich überleben. Weg bleiben, Lara. Jetzt. Lara, wir sind schussbereit. Und Feuer! Wir schießen! Hanne. Ich hange, ich hange. Sorry, Leute. Jesus. Die habe ich noch nicht gesehen. Hä? Die habe ich noch nicht gesehen. Gut. Dann kann ich die lautlos killen. Halt, Moment. Er geht schauen. Sehr gut. Da wobei, wie Menge ist da? Zwei, drei. Aber da der Tarre. Yes. Oh. Oh, cool. Also, du, das geht gleich weiter da, oder so. Jetzt habe ich gemeint, jetzt habe ich ein bisschen Ruhe, aber das war nichts gewesen. Oh, ah, Yes, schöne. Schöne Lara. Yes. Cool. Oh, wow. Nachladen. Ui, da. Das alles zusammenlesen, was ich zusammenlesen kann. Wo jetzt? Da, ich bin da aufgeregt. Ich sage, das ist cool. Oh! Hey, bist du mir Jetzt nur Sie und ich, Lara. Sie haben keine Waffen, keine Helfer, keine Hoffnung. Oh, hey, hey. Ah, Moment. Moment. Moment, nimm den. Kämpfen Sie mit mir. Sie können sich nicht verstecken. Yes! Genau so, sie dann. Yes! Mein Schicksal liegt in der Kammer. Hey, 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 hey. Ich sehe Sie. Oh shit, du hast du das gesehen? Ich muss mit diesen Büchsen muss ich arbeiten. Oh. Also. Jetzt nur Sie Oh. und ich, Lara. Schaffe ich. Sie Hey, haben muss ich nicht keine meinen. Waffen, keine Helfer, keine Hoffnung. Dieser Ort wird zu Ihrem. Sie gehören mir. Nichts mal. Aha, da. Nein! Mein Schicksal liegt in der Kammer der Sinne. Jetzt Ui, nicht jetzt viel. Nicht jetzt viel. Ja, da gehen wir noch so Büchsen. Gehen wir die nimm so Büchsen. Sie sind stärker, als Ihr Vater jemals war. Er hätte es nie so weit geschafft. Oh, Sie raus. hat's noch Büchsen. Hey, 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 hey. Ich kannte ihn. Als meine Nimm sie, Schwester nimm sie. ihre Familie einschlich, war ich da. Der Beobachter im Schatten. Gott, wir finden die Büchsen nie. Ich bin wieder mal im Stress. Mach sie. Ich sehe sie. Er war ein genialer Kopf, aber er war schwach. Ein Feigling. Hey! Geht's noch mehr da in den Hals stechen? Ich Quicktime jetzt B sollen machen, noch einmal. Ja, jetzt muss ich. Oh, jetzt geht's grad hier weiter. Ah, falsch. Quick Time, Quick Time. Also nochmal. Cool. Ey, das ist nervenaufreibend da. Wie? Das ist nicht mein Schicksal. Ich bin bestimmt zu Größerem. Das war niemals Ihr Schicksal. Ihre Schwester hat Ihnen das eingeredet. Ich habe es getan. Das alles. Für Sie. Gehen Sie nicht einfach weg von mir. Halt! Trinity hat ihren Vater getötet. Nein, Sie lügen. Er flehte um sein Leben. Und als ihm das misslang, flehte er um ihres. Sie irren sich. Seien Sie still. Seien Sie einfach still. Er war so erbärmlich. Er tat mir leid. Ja. Ich denke gern, dass seine letzten Gedanken Ihnen galten, Lara. Wie er sie weggestoßen hat. Wie er sie enttäuscht hat. Er hätte sie zurückgehalten. Sie sollten mir dankbar sein. Sie haben es im Blut, Lara. Sie sind feige, genau wie Ihr Vater. Schweren Entscheidungen sind Sie nicht gewachsen. Weisst du was, fahr zur Hölle. Ah! Fahren Sie zur Hölle. Gell, Lara? Genau. Hab ich auch gerade wollen sagen. Wow. Leck, ist das cool. Kammer der Seelen. Es geht noch weiter, schau. Leck, ist das cool gemacht, echt. Jetzt ist da oben sicher. Die Anna ist sicher noch da, oder? Anna! Stopp! Genau. Deine Männer sind besiegt. Dein Bruder ist tot. Nein, das ist, was Trinity gebracht hat. Tod. Nichts anderes werden sie je bringen. Gib es auf. Dafür habe ich alles aufgegeben. Und auf gar keinen Fall überlasse ich jetzt alles Trinity. Was ist mit deinem Vater? Du verdammst ihn, das Gespött der Geschichte zu sein. Wie kannst du das aufgeben? So kurz davor. Ich bin bereit, dieses Opfer zu bringen. Du darfst sie nicht bekommen. Denk an die Millionen, die leiden und sterben. Wir können sie retten. Wir können die Welt verändern. Gemeinsam. Der Preis ist zu hoch, Anna. Wir sollen nicht unsterblich sein. Der Tod ist ein Teil des Lebens. Du hast ja auch leicht reden. Du bist nicht die, die stirbt. Aber hier geht es nicht um dich. Es geht um die Menschheit, das zu beschützen, was uns menschlich macht. Sie kommen! Wir sind umstellt! Jacob, Achtung! Autsch! Die Quelle ist nicht für die Welt bestimmt! Das ist deine Chance, Lara. Alles, was ich getan habe, was du getan hast. Es muss doch nicht noch ein Croft dafür sterben. Ich bin bereit dazu. Aber ich nicht. letzte Hoffnung. Anna, nein! Nein! Schon okay. Tut mir leid. Wow. Jacob, halten Sie durch! Durchhalten. Das habe ich schon so lange. Sie wussten, ich zerstöre sie. In all meinen Jahren habe ich kaum jemand so Außergewöhnliches getroffen. Endlich geschieht es. Mein Ende. Es tut mir leid. Ich wollte doch nur etwas verändern. Das haben Sie schon. Das haben Sie schon. Geliebte Lara. Ich denke oft, mein Vater würde sich im Grab umdrehen, wenn er wüsste, welche Schande ich über unseren Namen gebracht habe. Croft. Was bedeutet das schon? Ich hoffe nur, irgendwann drückst du der Welt deinen eigenen Stempel auf. Denk dran, außergewöhnlich macht uns, was wir tun, nicht wer wir sind. Die Quelle zu zerstören war richtig. Aber er wäre trotzdem enttäuscht. Ich glaube, er hätte sich auch so entschieden. Na los. Das Flugzeug wartet schon. Ich habe sein letztes Band schon tausendmal gehört. Aber es ist, als hörte ich die Worte meines Vaters erst jetzt. Zum ersten Mal. Egal welche Wahl er getroffen hätte, ich muss meine eigene treffen. Der Mythos von Kitesh war real. Dort ruhen Geheimnisse, die die Welt verändern können. Ich muss sie finden. Nicht für meinen Vater oder sonst jemanden, sondern um etwas zu verändern. Ich hoffe nur, ich tue das Richtige. Ja, Leute. Was soll ich da noch gross dazu sagen? Du? Wow. Echt. Also das ist jetzt Sound ist cool. Ich muss gleich noch ein bisschen Sound hören. Wow. Also das ist ja mal so ein epischer, richtig geiler Schluss gewesen. Echt. Ich weiß nicht, was ich da noch soll sagen dazu. Cooler Sound, leck. Wow, ist cool. Waves are crashing over me. They drag me down, they drag me down. But I will not drown. They'll know my name after the storms are passing through. They'll know Ich bin völlig, völlig begeistert von diesem Spiel. Es hat gefällt, das Let's Play ist wirklich eines von der besten gewesen bis jetzt. Und wow, cool. Ich habe nicht ganz alles fertig gemacht und so. Ich habe gar nicht erwartet, eigentlich, dass es so schnell gerade Dass wir zum Schluss kommen und so. Plötzlich stehe ich vor dem letzten Lagerfeuer und so und dann habe ich es gleich durchgezogen. Das ist cool, das ist Fakt, es war also wirklich gut gewesen. Dort habe ich ein bisschen gelitten da beim letzten Fight und so. Aber ja, das gehört dazu, dass es ein bisschen schwierig ist. Es hat gefällt, es hat gefällt. Zur Story, ich glaube, ich muss da gar nicht viel sagen. Ich muss gar nicht viel sagen zur Story. Mal. Es ist wieder einmal ein Tomb Raider, wie es sich gehört. Es hat mir sehr, sehr gefallen, auch nach dem letzten Teil auch. Also nach dem Vorgänger. Sehr gut gewesen. Ich bin ja schon seit der PS1 bin ich ein Lara-Fan eigentlich und ja, das ist so miterlebt, wie sich das Game gesteigert hat und wow, wirklich super, super. Und wenn man da den Schluss hört, da, wie sie sagt, sie müssen den Mythos von Kitezh finden und so, das tönt, wie das weitergeht. Das wird weitergehen. Die Story von Lara ist noch nicht fertig geschrieben. Cool. Leck, leck. Jetzt bin ich ein bisschen geschafft. Das hat mich ein bisschen gebraucht jetzt so. Da. Und Zielen und Tun und. Wow, aber es war cool, es war cool gewesen. Cool gewesen. Jacob konnte gehen endlich, nach seinen Jahrhunderten, wo er da gelebt hat. Dana, ja. Jeder muss halt irgendwie mal sterben. Ja. Und der andere, ehrlich, ich weiß nicht, ob man den hätte können leben aber wenn der mich da schon so beleidigt tut. Nicht, weiss, weiss. Nein, also, hat mich sehr, sehr gefreut, seid ihr mit dabei. Das war ganz cool gewesen. Ja, das Schauen. Das neue Projekt ist schon am Start. Beyond Two Souls werde ich mit euch anzocken. Ist ja ganz coole Story mit der Jodie und Aiden und was da alles passiert, doch ein bisschen geistermässig und Ding, so. Super, ich sage gar nicht zu viel. Ich habe es natürlich schon mal gesehen, also das Let's Play gesehen, bei Chili Evil übrigens. Ciao, Chili. Nun spiele ich es auch. Beyond Two Souls werde ich anzocken. Schaust auch mal rein. Würde mich freuen. Chili ist ja die gewesen, die mich, ja, ich habe es schon vorher kennt, aber dann habe ich es zu ihr gesagt, wie sie jetzt dort zockt und ja, super, super. Also, wir lassen das mal da noch ein bisschen fertig laufen. Ja, es war so vielfältig gewesen, das Game eigentlich. Also, ich weiss nicht, von Anfang an mit der Lawine, mit dem Dings und wow, wenn ich so zurückdenke, alles das Zeug, was passiert ist. Und Bären, und Füchse, nicht Füchse, aber Wölfe. Übrigens, ja, wir haben da noch ein paar Gräber offen, oder? Ich habe jetzt die noch nicht gemacht, aber ich glaube, ich werde dann die auch noch machen. Ich tue dann da ein bisschen ein Special hinten dran hängen und ich glaube, da kann man dann da weiterfahren und dann noch ein bisschen die Gräber machen, da die Rätsel lösen. Eben die Rätsel, die haben mich auch so cool gedeucht, oder? Die Gräber und dann mit den Pfeilen und das eine war im Wasser gewesen, das, jetzt heissen die Bäder von irgendwie. Ja, ihr wisst, welches ich meine, das im Bad innen. Es sind alle wirklich sehr, sehr cool gewesen. Wir hätten da noch viel, viel länger können machen, eben mit allen Nebenmissionen machen, mit allen Dings, wo man oder die Lagerfeuer anzünden und die Dings anzünden und die Äpfel könnte man noch Flaggen abschneiden, überall, und dann könnte man noch einfach die kleinen Sachen, die gänge so sind, in jedem Gebiet, oder? Ich muss schauen, vielleicht mache ich das noch. Aber für mich mache ich es auf alle Fälle. Aber aufnehmen tue ich dann einfach etwa, ja, einfach etwa die Gräber rausnehmen. Also. Cool. Das gefällt. Echt. Ich kann das nicht mehr sagen. So. Also. Dann bleibt mir noch, euch einen schönen Abend zu wünschen und einen schönen 1. August und habt schön und bis dann. Anna. Du sagtest, noch ein Croft muss nicht dafür sterben. Was hast du damit gemeint? Du hast meinen Vater getötet, nicht wahr? Trinity befahl seine Hinrichtung. Aber ich konnte es nicht tun. Du lügst doch! Ich liebte ihn. Erledigt. Gut. Und was ist mit Croft? Nein. Noch nicht. Hey, was zum Geier ist jetzt das gewesen? Was zum Geier? Shit! Shit, was noch nicht? Wer ist das gewesen? Alter Mann! Ja, ich hab's gewusst, es geht weiter, es geht fadengrad weiter, ich freue mich schon drauf, wenn das da wirklich weitergeht. Echt cool. Noch nicht, wer ist das gewesen? Trinity-mässig. Trinity, oder? Ja, das geht da weiter. Es geht da weiter. Anna hat das überlebt in dem Fall, die Zerstörung von dem Seelendings und so. Vor der Quelle. Die hat das überlebt. Und er wird sie abgesnipert. Noch nicht. Trinity. Eben, wie gesagt, es ist alles offen. Es gibt einen neuen Part. Ich freue mich schon wahnsinnig drauf. Und ich sage jetzt habe ich genug gelabert. Ich sage, ciao zusammen. Tschüss.